Ja, das geht doch. You have to destroy the extractor fan controls. Then head down the escalators to the lower levels. And finally, destroy the pump controls to flood the archive. Servus un willkommen zu ner kloanen Runden Dirty Bomb. Mir san grad im Underground. Is mei Lieblingsmap, do spiel ich normalerweis am besten. Hoff ich mal, dass ich das jetzt aa mal, ja, sorg. Östers, na ja, do geht's schon los. Jetzt hab ich, wieso hol ich's net gleich? Okay, jetzt muss ich mich zusammenreißen. Leit, ich hab grad net aufpasst, aber jetzt, ab jetzt, ich versprich's. Was sagen mer? 20 Kills, sonst gibt's e extra Video. Okay. Jetzt muss ich mich zusammenreißen, weil ich mag kein extra Video net machen, do bin ich selber zu faul dafür. Den schießen mer zusammen. Ach, Kim! Grütze, das gibt's doch net! Ah, okay. Jetzt muss ich mich. Ich hab schon mal gesagt, jetzt. Das gibt's net. Jedes Mal kann ich diese Drecksmap, aber jetzt bei der Aufnahme is wieder klar, dass net funktioniert. Und jetzt bin ich sogar Letzter aus dem Team. Jawohl, so mag ich das. Jetzt komm. Los, reiß dich mal zusammen. Reiß dich zusammen, dann werd's vielleicht was. Jetzt gehen mer mal auf die andere Seite nochmal. Ja, Nummer 1. Gibt's doch net. Die hat mich in dem vorherigen, hab grad schon mal e Runden aufgenommen, da hat's mich schon genervt wie Sau. Okay. So, da pass ich net einmal auf, dann hab ich schon die Nummer 2. Okay, da kommt wieder einer. Der gibt mir der einen Headshot, is klar. Ja, wenigstens einen Assist gekriegt. Östers, na, wo bin ich net gespawnt? Sag einmal. Geht's do die Treppen runter? Oh, da oben steht eine. Da oben steht Aura. Die hab ich schon gesehen. Das werden nie im Leben 20 Kills. Ach, Kim. Da wollt ich was riskieren, aber da waren's aber zu viel Leit. Hätt ich mir eigentlich denken können. Und da, die andere hängt an der Wand irgendwie schön dran. Was is das? Nein. Hä, wo spawn denn ich immer? Wieso triff ich die auf die Weit net? Ja, triff ich doch noch. Hab mich grad gewundert. Die einzigen, die ich umbringe, is Dora. Haben's den? Anscheinend net. Der hat sich zurückgezogen. Der hilft mir mal auf. Oder auch net. Nur noch ein Leben, ja. Da möcht ich einmal helfen. Einmal möcht ich helfen, was ich sonst auch net tu. Und dann kommt sowas dabei raus. Ja, bloß Assist gemacht, aber da mach ich auch durch wie nix. Oh. Da is die Helpstation, da stell ich mich jetzt einer. Da geh ich nimmer weg. Aber die Aura da hinten, die is gut. Da sind alle von mir hinten. Da is auch Helpstation, da stellen wir uns jetzt einer. Haben wir noch net erwischt. Wieso erwisch ich den net? Ach, der is auf. Ah. Da kommen die Schüsse her. Ich wunder mich die ganze Zeit. Ja, das bringt mir viel, wenn ich wieder Leben wieder krieg, aber da bringt's mir irgendwie relativ wenig. Da geh ich jetzt einmal um. Schön enger Raum. Hammer noch. Trotz dass die Waff erst mal laden hab müssen. Warm laufen müssen, sag ich allweil. Ah, ich hab einen, ja. Ach, der andere kommt auch von hinten. Also, viel geschützt hat mir die Aura da hinten jetzt net. Die Help Station hätt schon schön in den Raum einplatzieren können. Schauen wir wieder da um. Den hol ich mir nämlich. Ach, wo? Ja! Das darfst du kaum down, du Matz. Glaubst das? Wie viel Schuss da hab ich auch? Obwohl das unbegrenzte Munition hat, hab ich da mal halber die Munition verballert, sagen wir mal. Das hat ja elendig ausgeschaut, sag einmal. Was war jetzt das? Machen wir kaputt. Guck mal vor. Ja, das war knapp, das. Ja, hilft nix. Ja! Da braucht's ja net einlaufen. Get down. Ja, das geht doch. Sag einmal. Kommt gleich der nächste, komm. Bin grad heiß. Help Station, die gefällt mir. Ja! Quad Kill. So mag ich das sehen. Schön langsam magst doch. Aber war ein schwacher Anfang, deswegen darf ich mich jetzt halt ein bissel zusammenreißen noch. Den machen wir einfach komplett down. Ja, einen haben wir noch gehabt, hilft nix. Schaut's punktemäßig aus? Ja, nicht so rosig, aber kann man nicht ändern. Ach, das gibt's nicht. Was bin ich für ein Legastheniker? Ja, da hab ich einen Triple Kill. Wie hab ich einen Triple Kill geschafft? Da müssen ja die Gegner noch schlechter sein. Wahnsinn. Ja, da hat's selbst zerrissen. Ja, sechs, so pusht man sich viere. Das machen wir kaputt. Jetzt schleichen wir uns mal da hinten rein. Da kommen sie gleich mal alle durch. C4 detonated. Objective destroyed. Haben wir gewonnen, aber 20 Kills, da war ich meilenweit davon entfernt. Meilenweit. Da kommt's Wasser, helfen tut alles nix. Das interessiert's mich aber trotzdem, wie viel hab ich denn gehabt? Oh mei. 13. Sag ich doch, meilenweit davon entfernt. Ja, das heißt irgendwann ein extra Video. Aber wann, das entscheid immer nur ich. Wahrscheinlich dann, wenn ich die Videos auf drei pro Woche anheb. Dann mach ich das. Gut, das war's mit der heutigen Folge. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt einen schönen Tag. Haut's rein. Servus.